Alien Investor präsentiert. Die meisten Leute glauben, ihr Handy sei aus, sobald der Bildschirm dunkel wird, oder sie legen eine neue SIM-Karte ein und denken, so, jetzt bin ich ein anderer. Flugmodus an, Ruhe im Karton. Ein hübsches Bild. Es ist nur leider falsch. Dein Handy verrät dich auf einer Ebene, die tiefer liegt als jede App und tiefer als jede Einstellung. Es verrät dich mit reiner Physik. Ich mag den Teil, in dem die Leute glauben, ein Schalter im Menü sei eine Wand aus Beton. Komm mal nah, das Gerät funkt, weil Funken seine eigentliche Aufgabe ist. Und alles, was funkt, hinterlässt eine Spur. Genau, und das Beste daran ist, du musst gar nichts falsch machen. Du musst das Gerät nur bei dir tragen und einschalten. Den Rest erledigt es von allein. Thorsten zeigt Ihnen wie. 1. Die Nummer, die du selbst bezahlst. Eine ganz normale Mobilfunknummer ist ein Überwachungsinstrument. Das Besondere daran ist, du bezahlst es selbst Monat für Monat. Solange eine SIM-Karte aktiv ist, weiß dein Anbieter jederzeit, mit welchem Funkmast dein Gerät gerade verbunden ist. Und er schreibt es mit. Dein Bewegungsprofil der letzten Monate liegt fertig in seiner Datenbank. Auf behördliche Anfrage wird es herausgegeben. Dazu kommt eine zweite Spur. Jede App und jeder Dienst, dem du deine Nummer gibst, verknüpft sie mit deiner Identität. Die Nummer wird zum roten Faden, der all deine Konten zusammenbindet. Man kann es so sagen. Die Telefonnummer ist das KYC der Kommunikation. Der Punkt, an dem aus einem anonymen Signal eine Person mit Namen wird. 2. Zwei Kennungen für ein Gerät. In jedem Handy stecken zwei Kennnummern und man muss den Unterschied verstehen. Die erste heißt IMSI, die internationale Kennung des Teilnehmers. Sie sitzt auf der SIM-Karte und identifiziert deinen Vertrag. Wechselst du die SIM-Karte, wechselt auch die IMSI. Die zweite heißt IMEI, die internationale Kennung des Geräts. Sie steckt fest in der Hardware und identifiziert das Gerät selbst. Und hier kommt der entscheidende Punkt. Kein SIM-Wechsel der Welt ändert die IMEI. Es wird noch deutlicher. Selbst ohne eingelegte SIM-Karte sendet ein eingeschaltetes Handy seine IMEI an jeden erreichbaren Funkmast. Unter anderem, damit Notrufe funktionieren. Das Gerät meldet sich also, auch wenn gar keine Karte darin liegt. Daraus folgt ein Fehler, den viele machen. Wer eine anonyme eSIM in ein Gerät lädt, das vorher mit der Klarnamen-SIM lief, verknüpft beide über dieselbe IMEI. Die Anonymität ist im selben Moment dahin. Für eine echte Trennung reicht kein neues Profil. Es braucht ein neues Gerät. Eines, das nie zuvor mit der echten Identität gefunkt hat. 3. Der Funkmast weiß, wo du bist. Ein weit verbreiteter Satz lautet, ich habe doch GPS ausgeschaltet. Das klingt vernünftig. Gegen die Standortverfolgung durch das Mobilfunknetz hilft es nicht. Der Grund ist einfach. Der Netzbetreiber protokolliert ohnehin, mit welchen Funkmasten sich dein Gerät verbindet. Dafür braucht er kein GPS. Im dichten Stadtgebiet lässt sich deine Position allein aus Signalstärke und Laufzeit auf etwa 50 bis 150 Meter genau bestimmen. Passiv im Hintergrund, ohne dass irgendjemand aktiv nachfragt. Es gibt sogar einen Kanal, über den das Netz von sich aus nachragt. Er heißt Peitschin. Damit prüft das Netz, ob ein Gerät in einem bestimmten Gebiet erreichbar ist. Dein Gerät antwortet automatisch, ganz ohne dein Zutun. Das Ergebnis ist ein lückenloses Bewegungsprofil. Nicht auf deinem Gerät, sondern beim Anbieter. Aufgezeichnet, gespeichert, abrufbar. 4. Der falsche Funkmast. Bis hierher ging es um den ganz legalen Normalbetrieb. Jetzt kommt das Werkzeug für den gezielten Zugriff. Es heißt IMSI-Catcher, ein falscher Funkmast. Das Gerät gibt sich als ganz normaler, legitimer Funkmast aus. Weil Handys dich immer mit dem stärksten Signal in der Nähe verbinden, zwingt es die Geräte der Umgebung dazu, sich bei ihm anzumelden. Der klassische Angriff nutzt einen Trick, das 2G-Grade. Er drängt das Handy vom modernen Netz zurück in das alte 2G-Netz. Und im 2G-Netz gibt es eine bekannte Schwäche. Das Netz muss sich gegenüber dem Gerät nicht ausweisen. Das öffnet die Tür. Der falsche Funkmast kann die IMSI und die IMEI aller Geräte in der Umgebung einsammeln. Und im 2G-Netz kann er Gespräche und Daten im Klartext mitlesen, ohne dass die Betroffenen etwas davon bemerken. Fun, der Prozessor, den niemand kontrolliert. Zum Schluss die tiefste Schicht. In jedem Handy arbeitet neben dem Hauptprozessor ein zweiter Prozessor. Er verwaltet die gesamte Funkkommunikation. Sein Name ist Basisband.
Dieser Prozessor ist proprietär, sein Programmcode ist geschlossen und für niemanden einsehbar. Er liegt außerhalb der Kontrolle jedes Betriebssystems. Ob Android oder ein anderes System, es spielt keine Rolle. Das Basisband macht seine eigene Arbeit in seiner eigenen Welt. Ein gutes Betriebssystem kann den möglichen Schaden begrenzen, indem es diesen Prozessor vom Rest des Geräts abschottet. Die Architektur selbst ändern kann es nicht. Das Basisband bleibt die verschlossene Kiste im Zentrum des Geräts. Es gibt genau eine echte Grenze, die du selbst ziehen kannst. Ein korrekt umgesetzter Flugmodus, der das Funkmodul wirklich vollständig abschaltet. Erst dann wird das Gerät für die Funkmasten unsichtbar. Für heikle Situationen gilt deshalb eine klare Regel. Vor einem Grenzübertritt, vor einer Demonstration, vor einem vertraulichen Gespräch schaltest du das Gerät mindestens 15 Minuten vorher vollständig aus. Oder du lässt es gleich zu Hause. 5 Ebenen von der Nummer bis zum verborgenen Prozessor. Alle wirken, ohne dass du irgendetwas tust. Was daraus folgt, dazu zurück an den Commander. Bevor es weitergeht, kurz zum Fundament deiner Freiheit. Geld. Wenn du unkompliziert Bitcoin kaufen und gleichzeitig diesen Kanal unterstützen willst, habe ich was für dich. Mit 21 Bitcoin kannst du unkompliziert und schnell Bitcoin kaufen und gleich per Auto-Wallet-Transfer auf deine eigene Wallet übertragen lassen. Ich habe das Kennwort Alien Investor im System hinterlegt. Das ermöglicht eine Ersparnis von 20% bei den Kosten für den Kauf bei 21 Bitcoin. Genau, und wer Bitcoin hat, muss sie auch wie ein Profi sichern. Ich nutze dafür die Bitbox. Für diese digitale Tresorschachtel aus der Schweiz gibt es mit unserem Kennwort 5% Preisnachlass. Die Verlinkungen dazu befinden sich unter der Videobeschreibung. Und da liegt der Punkt, den die meisten übersehen. Dein Handy verrät dich nicht über eine App, die du falsch eingestellt hast. Es verrät dich eine Schicht darunter, dort wo das Betriebssystem und Einstellungen nichts mehr zu melden haben. Das ist keine böse Software, das ist reine Physik. Ein Gerät, das funkt, ist ein Gerät, das sich meldet. Und weil wir gerade dabei sind, Commander, räume ich mit dem größten Irrtum auf. Ein VPN verschlüsselt deinen Datenverkehr, das stimmt. Aber es verbirgt weder die Gerätekennung noch die Kennung deiner SIM-Karte vor dem Funknetz. Für deinen Mobilfunkanbieter bleibst du auch mit aktivem VPN vollständig sichtbar und jederzeit ortbar. Ein VPN ist ein Vorhang vor dem Fenster, kein Dach über dem Haus. Genau, und deshalb ist die Frage nicht, welche App du installierst. Die Frage ist, welches Gerät du überhaupt bei dir trägst und wann es funkt. Das Warum hast du jetzt gehört. Die konkreten Lösungen, ein dediziertes Gerät, das Funkmodul und 2G absichern. Die Nummer von deiner Identität lösen. Die stehen Schritt für Schritt im zweiten Band. Und wenn du zuerst das Gerät selbst hart machen willst, Betriebssystem und Apps, dann fängst du beim ersten Band über Graphene OS an. Fassen wir es nüchtern zusammen, Commander. Die Nummer bindet dich an einen Namen. Die Gerätekennung bindet dich an die Hardware. Der Funkmast kennt deinen Ort. Und der verborgene Prozessor gehorcht keinem Betriebssystem. Wer das verstanden hat, trifft ab jetzt bewusste Entscheidungen statt bequemer Annahmen. Das ganze System steht in den Büchern. Beide Bände bauen aufeinander auf. Fang an, wo du willst, aber fang an. Und bis dahin merk dir nur eins, vertraue niemandem, manage deine Finanzen selbst. Wenn dir das Video gefallen hat, liken, abonnieren, kommentieren und Links in der Beschreibung benutzen, um den Kanal zu unterstützen. Und falls du es noch nicht wusstest, auf alieninvestor.org findest du das alles selbst. Mein Bitcoin-Steuertool, mit dem du deine Steuer ohne fremde Hilfe machst, der Alien Analyzer, der dir Aktien wie Apple auf Herz und Nieren prüft, meine Aktienanalysen und meine laufenden Bitcoin-Kursanalysen, der Powerlord-Chart und mein Mission Control Dashboard, meine Blogartikel zu allen wichtigen Themen, meine Apps im Nostr App Store, frei von Google und Apple, meine Bücher, direkt bei mir oder als Kindle und das Alien Phone, ein Handy mit vorinstallierten Graphene OS, ein Ort, ein Ziel, deine digitale Souveränität.